Sobald ich mit GPS fahre, muss ich schneller sein als Google Maps. Nicht ein „Ich komme genau am 13.06 an“. Nein, entweder am 13.05 oder 13.04. Wenn ich dann nicht ankomme und es ist 13.04, wisst ihr, wie ich mich fühle? Ich bin der neue Dom Toretto von Fast and Furious. Was wollt ihr? Ja. Einfach besser als Google Maps, okay? Was willst du, Google Maps? 13.06 komme ich an. 13.04 da! Ich kann mir nicht erzählen, dass ich der Einzige bin, der jedes Mal ein Rennen fährt gegen Google Maps. Als Polizei das gerade gesehen, ich fahre trotzdem immer nur 120 auf der Autobahn. Oder maximal 125 natürlich. Jedes Mal, wenn ich sehe, dass die Zeit runtergeht, also von 13.06 als Beispiel auf 13.05, und sie aber wieder zurückgeht auf 13.06, ich weiß, ich habe verkackt, ich fühle mich schlecht. Hätte ich besser sollen in die Kurve gehen? Ich werde zum Rennen fahren, habe ich das Gefühl. Also aktuell steht es bei mir etwa, glaube ich, 11:9 für mich gegen Google Maps. Auch wenn die Fahrt nur so irgendwie 10 Minuten geht, ich muss eine Minute mindestens vor dort sein. Es darf nicht 9:10 stehen, sondern 9:09. Schreibt mal in die Kommentare, sind ihr Team Google Maps oder Karte? Ehrlich, die Leute, die Karten brauchen, um sich navigieren lassen im Auto, wie kommen die am Ziel an? What the fuck? Einmal habe ich Karte aufgemacht, nie mehr wieder mache ich es auf. Zu verwirrend.